wieder go höckle da. Ja, ich rufe dich dann schon, wenn es etwas zu tun gibt. Du kannst wieder kommen. Was jetzt, du musst ganz vorsichtig jetzt da das Zeug rausfräsen, hä? Mit dem, ja, genau mit dem. Aber vorsichtig. Gut so, ja, mach mal weiter rein. Stopp! Ja, das war schon zu viel gewesen. Schau, wie ich gerannt. Du musst aufpassen. Also, ich habe dich so, jetzt. Los geht's. Oh nein. Jetzt hast du ihm schon wieder ein bisschen die Zange rausgefräst. Verdammt, nein, schau, wie es hängt dort. Geh wieder hocken. Ja, ich denke, du passt ein bisschen mehr auf. Aber ich merke, dass ich gleich rausnehme. Ist auch alles kaputt. He? Mal schauen, ob es noch hat. Oh, ja, der ist kaputt. Mr. Big, hört, ihr sollt euch den Zange rausnehmen. Es ist nicht mehr so viel von der Zange übrig, wisst ihr. Still haben. Oh, leck Bobby. Ja, sicher weh da. Rang nehmen wir auch gerade. Achtung. Ja, saugen wir das an. Die wollen wir nicht mehr. Also, oh, leck Bobby. Mr. Big, wir tun euch schnell die zwei Zänger setzen. Hey, das sind noch verschiedene. Oh, jetzt habe ich eigentlich die falschen ausgeschissen, wahrscheinlich.